don't need to hide. Just close your eyes and sing with me our sweet symphony. Come and turn the lights out. I want to believe it. I can feel it. Come and turn the lights out. I want you to sing it. It is impressive that you managed to survive this long. Militär. Die Militärversion. Sehr schön. Her damit. Wow. N9, Brandbeschleuniger, Vollmuni, das nehmen wir auch noch mit, das können wir dann später zerstören. BZW, wir müssen noch die Streuung beim nächsten Level-Up auch ein bissel reduzieren. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Dankeschön, Meister der Mütze. Da ist ein Tick, ne? Usch, jag hatar de där. Hittar du någon militär radiostation? Vi måste skynda oss innan vi förlorar signalen igen. Ja, Therese, wie wär's, wenn du deinen extremst, extremst penetrierend schiach animierten Arsch selber aus deinem Verstecke bewegst und einmal da ein bissel mithilfst, ha? Du Krampen. Korporal Oehlerts handschriftliche Notiz. Einer der Soldaten im entsandten Team begann dies zu schreiben, schaffte es aber nicht bis zum Ende. Das Entfernen der Maschine behob die Störung nur für ein paar Sekunden. Doch dann war sie wieder da. Vielleicht wird sie von den anderen Masten überlagert. Mit Hilfe von Eingreiftruppen könnten wir die anderen Masten halten. Aber mit unserer verkrüppelten Kommunikation ist es fast, genau. Da war's fast unmöglich. Это советский крейсер «Дружный», говорит лейтенант Кузнецов. Всем гражданам Швеции в регионе Östertörn. Korpral Pontus Kovac. Vi är några få överlevande som befinner oss i skärgården. Kom. Uppfattat. Lyssna noga. Er situation är mer kritisk än vad ni förstår. Vi har anledning att tro att maskinerna har tagit över hela Östertörn. Jag upprepar, hela Östertörn. Kom. Uppfattat. Vad vet ni om fienden? Kom. Vi vet inte. Vi håller på att undersöka och bekräfta fiendens ursprung. Men just nu måste... Vi förlorade signalen igen. Men då är de överallt i hela Östertörn redan. Herregud. Så oavsett vart vi försöker ta oss kommer vi inte vara säkrare än här. Jag är inte så säker på att vi kan lita på vad de säger. Mina föräldrar kanske haft rätt om sovjeterna hela tiden. Vi måste få bort alla signalstörare och sen får vi se. Ja, ist aber nur All right. Läget är alltså att det inte finns någon polis kvar i Östertörn och förmodligen ingen militär heller. Nästan all radiokommunikation är utslagen och folk blev antingen kidnappade eller dödade. Vad gör vi nu? Jag vet inte. Vi måste undersöka de andra delarna av Östertörn. Varje område har en ledningsbunker, så vi borde kunna hitta nya spår att följa upp utifrån operationskartorna där. Ja, och kanske hitta fler överlevande också. Vi är inte ensamma. Det kan vi inte vara. Det gäller bara att hitta dem. Vi borde försöka kontakta de där sovjeterna igen. Jag måste få reda på vilka fienden är och var de befinner sig. Was es ist, wenn du die Hauptgeschichte nicht kennst. Ich weiß ja, was passiert ist. Und offen und ehrlich gesagt, das, was passiert ist, treibt mir jetzt im Gedanken schon den Zorn in die Adern. Da muss zornig werden bei dem, was passiert ist. So. Da draußen ist wieder ein Hunter. Wo ist der? Da hinten irgendwo. Ist da irgendwas? Na. Kurz auf die Karten schauen. Weißt du was, jetzt sin wir gleich da. Da ist ein Unterschlupf. Mich würde jetzt interessieren, wo der schöne Hunter ist. Ah, na, da sin wir. Und wenn ich mich recht entsinne, laufen dort drei herum. Aber warte mal. Nö. Teilmantel, Vollmantel. Ja, da haben wir auch noch acht Schuss. Okay, ich bin zu blöd. Ich bin in dem Spiel zu blöd zum Snipen, ehrlich. Ich kann mich erinnern, dass da ganz am Anfang, wenn du da das erste Mal hergekommen bist, also noch vorm Landfall-Update, waren da drei Hunter unterwegs. Ja. Ja, was, was, leck mich in den Arsch. Also ich bin überladen, das hab ich noch gar nicht mitgekriegt, siehst. Na, Ma'am, wie liegt's es, ha? Im Dreck. Egal, wir schauen, dass... Na, ich kann gar nicht überladen dort hingehen. Wurscht, werden wir schon schaffen. Rauchgranaten brauch ich nicht, weil die bringen uns nicht viel. Den kann ich nur von der anderen Seite nehmen. Nehmen da mit, ist ja wurscht. Begrüße, Alter. Da ist auch nix. Da machen wir auf, damit wir da rausgehen können. Sehr gut. Da ist nix. Na, wie liegt's es, ha? Okay, da hinten ein kleiner Safe. Die nächste Adrenalinspritze, das ist auch fein. Das freut mein Herz. So, wie viel sin wir denn überladen, hä? Östervik-Saltheim 3. Eins. Wenn ich mich recht entsinn, super, jetzt steht der Einser da vorn. Mich würde nur interessieren, ob Pontus und Therese uns dann der Rest über die ganze Reise hinweg begleiten? Das dät mich interessieren. Ins Ackerland will ich aber noch net. Wir machen zuerst die Südküstenregion. Und dann da unten bei dem Unterschlupf werden wir die ganze Aufnahme da beenden. Shit. Und das überladen. Ja, es bringt sich gar nix. Okay, schauen wir die Hund schnell durch. Schönste Wetter. Brandbeschleuniger nehmen wir mit. Transkript einer Morsebotschaft. Ja, das interessiert mich jetzt aber nicht. Ich will zuerst einmal diesen Unterschlupf da für mich. Einnehmen. Weil jetzt weiß ich Spiel wieder nicht, was es will, gell? Naja. Ist aber eh normal. Aha, die Maschinen besiegen sich ja selber. Naja. Unterschlupf freigeschaltet, sehr schön. Warte mal. Schauen ma da a bissel schnell. Ich hab da, wie du siehst, ich hab da schon a bissel ausgekramt. Den Rest Lichtverstärker könne ma elle beseitigen. Elle beseitigen, gell, merkt ihr das? Schalldämpfer, das könne ma wegtun. Perfekt. Da brauch ich mindestens fünf davon. Die brauch ich aber net. Die tu ich gleich mal entsorgen. Wo waren denn die zwei jetzt da? Die zwei Standards tun ma weg. Dann tun ma da gleich mal drei weg. Da tun ma mal ungefähr die Hälfte weg. Machen ma so. Die 65er Muni brauchen ma die. Und die tun ma weg. Okay, jetzt haben ma da mal das herinnen. Das war das Notwendigste. Alter, wo bin ich schon wieder her? Die braucht ja wirklich kein Schwein. Die zwei Granaten können ma rein tun. Die tun ma weg, die brauchen ma dabei eh net. Okay. Dann die panzerbrechende 9 Millimeter, die halten ma uns. Ach so, jetzt hab ich den Rest was. Ach so, okay. Dann machen ma so. Da tun ma die Hälfte weg. Da belass ich lieber die Plünderer als wie alles andere. Da haben ma dann eigentlich eh nur das Notwendigste herinnen, wie du siehst. Das ist auch angenehm. Müssen ma da gleich mal ein paar Waffen zerstören. Und da haben ma auch noch einiges herinnen. Wir haben drei MKPs da aufgenommen. Weg damit. Hä? Kapier ich net. Wurscht. Ja, perfekt. Was? Jetzt haben ma da einer. Ja, ich glaub. Das waren die zwei. Was haben ma da? Ich nehm, ich mach uns da jetzt noch zwei oder drei davon, von den Scheiß. Na, da sparen ma lieber. Okay. Das ist, wo die Sonne untergeht. Log. Das will ich dabei auch net. Das will ich auch net. Der Weg der Götter. Karte. Der Weg der Götter ist da. Wir reisen jetzt kurz daher. Wie schaut's jetzt eigentlich mit unserem Gewicht aus? Oh ja, jetzt sind ma wieder bei gut unterwegs, ne? Bei Gut und Bös. Ja. Da vorbei auf und da hinten auf. Ich schätze mal, dass uns da hinten wieder irgendwo Hunter erwarten. Interessant. Auch interessant, ja. Ja. Wie i mir's gedacht hab. Jetzt schau i noch grad. Teilmantel. Was hammer noch mit? Vollmantel hammer widder net mit. Wurscht. Ah, das wird widder Millimeterarbeit. I will nur schnell mei Super Car, i muss eam zuerst loswerren. Beste Waffe in dem ganzen Spiel. Danke. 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 So, oder? Ja, ma muss sich jetzt schon bedanken aa, gell? Muss i do entlang? Okay. Eigentlich wollt i ja die Aufnahme schon beenden, aber jetzt spiel i widder fast a Stund. Na egal, was ma aufgenommen hat, das hat ma aufgenommen und dann braucht ma sich später net unbedingt viel Gedanken machen. Weil spätestens da, wo ma in die Südküstenregion kommen, muss i mir eh alles aufschreiben, wo ma was finden und ja. Und wir werden das dann auch in die anderen Regionen so durchziehen. Nur is halt der Schas, dass die anderen Regionen ja bei weitem größer sind. Die Südküste hast du ja gleich mal gemacht. Die sollte eigentlich in ein bis zwei Aufnahmesessions ja durch sein. Hundi. Aha! Nehmen wir beides mit. Radio brauchen wir nicht unbedingt. Steffi, wenn du das hier findest und ich nicht an deiner Seite bin und unbeholfen grinse, dann hoffe ich, es ist nur, weil ich zu faul war, den ganzen Weg wieder mit dir hier raufzuwandern. Falls nicht, dann, na ja, pass auf dich auf. Ich dich auch, dein guter alter Johann. So, jetzt haben wir's beinand. Okay. So, dann geben wir Gas. Genau da, ja. Weil ich werd mich dann von euch verabschieden, wenn wir dort sind. Und, oder von dir. Weiß ich nicht, ob du grad allein bist oder ob du wen bei dir hast, wenn du das siehst, weiß ich nicht, keine Ahnung. Dann will ich den Charakter schnell ein bissel ausräumen. In Kürze aber da wieder Aufnahme mache. Aha, so, sogar schon Probleme, den Klebstoff anzuzeigen. Na, das ist jetzt aber nicht dein Scheiß Ernst, oder wo ist er denn da, Alter? Ah. Rivalenprofil. Na, das machen wir jetzt noch nicht. Wir werden uns zuerst diesem Unterschlupf widmen. Wie schaut's jetzt eigentlich da aus? Du, was das da mit denen auf sich hat, mit den ganzen Gwagel da. Bedrohungslevel, Bedrohungspunkte, pipapo, bla bla bla. Das darfst du mich nicht fragen. Ganz genau hab ich das auch noch nicht verstanden oder kapiert. Ich will vorerst einmal nur schnell da zu diesem Unterschlupf. Mehr will ich gar nicht. Da ist der LKW. Da ist der LKW und wir müssen da hinten rauf. Nur mit der Ruhe, Mädel. Nur mit der Ruhe. Na super, jetzt hab ich ihm grad einmal die Panzerung da vorne runtergeschossen. Oder diese Stahlplatte. Super. Ach so, das ist eh schon FNIX. Ja, besser. Ja, ja. Heast, Junge. Du hättst aber schon ein bissel waschen auch können. Also wurscht, nehmen wir mal mit, die können wir zerstören nachher auch noch. Wir looten das jetzt einmal schnell durch im Schnellverlauf. Ah, weißt du was, wir lassen diesen Rivalen da unten, den lassen wir gedeihen. Genau. höre keinen Zähönk. Oder spawnen die erst? Was natürlich aa sei kann. Ah, da oben is noch was, genau. Aber ich glaub, die spawnen erst. Hab ich schon, passt. Da is aa nix. Wart einmal. Super. Zeigt uns da irgendwas an? Zerstöre fünf Lynx-Maschinen, besiege drei Rivalen, das hätt ma gestern braucht. Tasche mit Rohmaterial. Uninteressant. Danke. Haben wir dann Sammelgegenstand, is aa in Ordnung. Perfekt. Ja, e bissel beeilen, weißt eh. So. Mäuser. Ich glaub, da brauchen wir die 270er, genau. Und ich glaub, das is die stärkere von die zwei. Okay, so, wenn wir da e besseres finden, nehmen wir's mit. Dann tauschen wir's aa aus. Ich glaub, das is die sinnvollste Sache. Kurzer Augenblick. Ich hau das jetzt noch schnell weg und dann bist entlassen. So. Brauchen wir dabei net. Brauchen wir dabei aa net. Wir kriegen das dann eh zuhauf. Na, die lassen wir. Die tun wir weg. Und die tun wir dabei weg. Obwohl, Vollmantel brauchen wir dabei eigentlich aa net. Is wurscht, wir sind eh momentan relativ gut ausgerüstet. Für das, was wir's brauchen, bin ich schon zufrieden. Ja, ich hätt gesagt, wir sind da soweit fertig. Ach so, die zwei kann ich eigentlich aa zerstören. Ja. Brauchen wir, glaub ich, eigentlich aa net. Und ich glaub, da in der Kist is a Dings drinnen. Na, da war keine drinnen. Toll, wurscht. Soll mi jetzt net jucken unterm Finger. Passt, ich hätt gesagt, wir lassen das alles dabei einmal so. Und wir sehen uns dann in der nächsten Aufnahme wieder. Ja, schaut net so schlecht aus, was wir bis jetzt zusammengerottet haben. Also dann, ich wünsch dir was. Danke fürs Zuschauen. Ich hoff, du hast a bissl Spaß gehabt. Auch wenn ich heute etwaig Gas gegeben hab, dass wir da a bissl weiterkommen. Und das nächste Mal machen wir da oben weiter. Das heißt, über uns den ganzen Quark absuchen. Erm lassen wir gedeihen. Und wir machen uns in der nächsten Episode auf den Weg in Richtung Südküste. Bis zum nächsten Mal. Baba.